Botschaften des Herzens von Jochen Mimuth Liebe Freundin, lieber Freund Wir alle sind Geschöpfe der Liebe Es ist wirklich so All unsere guten Eigenschaften leuchten klar in uns auf und kommen dann am besten zur Geltung, wenn wir lieben Die Liebe strahlt aus unserem Herzen wie Licht aus der Sonne Öffne dein Herz und strahle Doch sei auch bereit, Liebe zu empfangen Denn du bist liebenswert Siehst du das Sonnenlicht? Spüre die helle, warme Kraft Die hinter allem steht, das in der Natur wächst und gedeiht Spüre sie jetzt Diese Sonne strahlt auch in dir Sie ist dein eigenes Herz Dein Sonnenherz leuchtet in Liebe Spüre nur hin Du wirst es erkennen Lass deine Gedanken und Gefühle stets in deinem Herzen verwurzelt sein Handle aus deinem Herzen und lebe aus deinem Herzen Sei voller Liebe und dann tu, was immer du willst Was du aus Liebe tust, ist wohlgetan Du kennst diese uralte Weisheit Du kennst diese uralte Weisheit Liebe Freundin, lieber Freund Du bist wie du bist Und dein Herz kann seine Unschuld niemals verlieren Du bist ein Kind Gottes Was immer du auch tust oder jemals getan hast Oft wird dir nahegelegt, dich schuldig zu fühlen Doch diese Gefühle hindern deine Seele am Strahlen Kehre zurück zu deinem reinen Herzen Und erfrische dich in deiner ursprünglichen, unschuldigen Natur Schreite über die Grenzen deines Denkens hinaus Erkenne und transzendiere dein Verfangensein in alten Mustern, Meinungen und Ansichten Lass los und wage dich ins Unbekannte vor Ins Unbekannte der Liebe und des Göttlichen Hab nur Mut, denn das Göttliche ist dein wahres Zuhause Nutze deinen Verstand, aber bleibe nicht an ihm haften Erkenne deine wahre Identität Dein ursprüngliches und grenzenloses Wesen Du bist nicht nur ein Mensch aus Fleisch und Blut Mit dem Körper eines Mannes oder einer Frau Du bist viel mehr Du bist eine Seele, die vollkommen aus reinster Göttlichkeit besteht Du bist in der Tat göttlich Und langsam beginnst du, das auch zu erkennen Ist das nicht wunderbar? Du bist eine Seele, die vollkommen aus reinster Göttlichkeit Und langsam beginnst du, das auch zu erkennen Und langsam beginnst du, das auch zu erkennen Liebe Freundin, lieber Freund, Alles Sichtbare ist durchdrungen von einer unsichtbaren, spirituellen Wirklichkeit. Geheime Kräfte erfüllen jede Wolke, jeden Grashalm und jeden Stern. Himmel und Erde werden stets vom großen Geist durchströmt, Und auch du bist ein geistiges Wesen. Dein Geist ist verbunden mit dem Geist vieler Welten und Wesen. Freue dich darüber! Wie herrlich und reich sind doch deine Träume! Ohne deine Träume würden dir viele Ideen und gute Einfälle gar nicht zuteil werden. Dein Wesen spielt in den Träumen. Deine Fantasie erschafft neue Möglichkeiten, die du zuvor noch gar nicht gekannt hast. Erträume dir Welten, in denen du gerne leben möchtest. Und dann bringe diese inneren Welten in dein äußeres Leben. Das ist der Weg zur Erfüllung. Etwas wirklich Gutes ist im Entstehen. Und du hast Anteil daran. Du bist ein Mitschöpfer, ein Mitgestalter der Zukunft. Deine Zukunft soll strahlend, herrlich und wahrhaft erfüllend sein. Sie ist von Liebe und Frieden durchdrungen, von Freiheit und Kraft. Es ist eine große Freude, sie jetzt zu betreten. Das ist eine große Freude, sie jetzt zu betreten. Liebe Freundin, lieber Freund, erlaube dir Spaß in deinen Träumen. Stelle dir Dinge vor, die dich erheitern und zum Lachen bringen. Lade Freude, Vergnügen und Lust zu dir ein. Und lass deine Liebe fließen, wie immer sie will. Lache viel öfter. Du kannst alles erfahren und haben, was du willst. Wähle Weise und mit Genuss. Spüre, dass du ein Kind bist, ein spielendes, fröhliches Kind. Deine Seele ist neugierig, unschuldig und voller Liebe. Sie kann staunen, singen und sich leicht begeistern. Sei wie ein Kind, das das Leben heute neu entdeckt. Unzählige Wunder warten auf dich. Gute Gelegenheiten bieten sich dir jeden Tag. Es gibt Möglichkeiten zum Wachsen und zum Lernen. Es gibt Möglichkeiten zum Lieben und zum Lachen. Nutze deine Chance und pflücke den Augenblick. In allem, was dir begegnet, ist ein Licht verborgen. Mach deine Augen auf und sieh. Die Chance und pflücke den Augenblick. Gute Gelegenheiten bieten sich unseren Gelegenheiten bieten. Untertitelung des ZDF, 2020 Liebe Freundin, lieber Freund Du stehst mitten in einem großartigen Bewusstseinsabenteuer Es ist ein Spiel Das Spiel des Lebens und das Spiel der Evolution Grandiose Erfahrungen stehen dir bevor Doch die Grundregel dieses Spiels lautet Spüre den Augenblick Und spüre dein Herz Spüre dich in diesem Augenblick Erkenne die Wahrheit und Tiefe Die dieser Augenblick dir schenkt Und vertraue dich ihm an Fließe mit dem Leben Sei frei wie eine lichterfüllte Wolke Eine Wolke ist leicht und kann sich im ganzen Raum entfalten Sie kann jede Form annehmen und sich nach Belieben verwandeln Sie ist vollkommen ungebunden Engel tanzen und träumen in ihr Und niemand kann sie beherrschen Deine Fantasie bewegt sich unaufhörlich Und will spielen Sie ist wie ein neugieriges, abenteuerlustiges Kind Halte sie nicht zurück Erlaube ihr alle Träume, Visionen und Gedanken Aber spüre nach und urteile aus deiner Weisheit heraus Was dir wirklich gefällt Und was für dich stimmt In diese Richtung wachse dann Und entwickle dich weiter Voller Fantasie Und was für dich ist Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020